Stuttgart schlägt auch Bochum und rückt auf Platz 2 vor. 3. Der Heimsieg, 2. Platz, Aufstiegsfavorit Stuttgart legt nach einem Erfolg gegen Bochum hinter Spitzenreiter HSV auf Platz 2. Dank seiner Heimstärke hat sich der VfB Stuttgart zum Abschluss des 5. Spieltags auf den 2. Platz der 2. Bundesliga verbessert. Gegen den VfL Bochum gewann der VfB 2.1, 1.1 und versetzte den Gästen im ersten Spiel nach der Trennung von Trainer Rubindo den nächsten Dämpfer. Daniel Di Davi, 19. Minute, und Nicolas Gonzalez, 48., trafen zum dritten VfB-Sieg im dritten Heimspiel der Saison. Für den VfL erzielte Silvergan Fuller, 40., den einzigen Treffer. Übergewicht beim Ballbesitz, mehr Tempo und mehr Offensivaktionen, der VfB war von Beginn an das spielbestimmende Team, leistete sich aber auch Schwächen in der Abwehr. Die Gäste aus Bochum wurden dank des schnellen Garnvoller gefährlich, zweimal vergab der Neuzugang der Bochumer große Chancen, bevor er zum zwischenzeitlichen Ausgleich traf. Dann aber wechselte VfB-Trainer Tim Walter Stürmer Gonzalez ein, der direkt den Siegtreffer erzielte. Mit elf Punkten liegt der VfB nun zwei Punkte hinter Tabellenführer Hamburger SV auf Rang 2. Für den noch sieglosen VfL ist mit zwei Punkten und dem vorletzten Tabellenplatz der Fehlstart perfekt. VfB Stuttgart, VfL Bochum 2.1, 1.1. 1.0 Di Davi, 19. 1.1 Garnvoller, 39. 2.1 Gonzales, 48. Stuttgart, Kubel, Stenzel, Philips, Badstube, Emiliano Insua, Carazon, Castro, Clement, 80. Mangela, minus Di Davi, Al-Gadui, 46. Gonzales, Vemangituka, 90. Gummitz. Bochum, Riemann, Gamboa, Decaillie, Lorenz, Soas, Losila, Janelt, Osatutu, Sebastian Maier, 40. Pantowik, Blum, 79. Eisfeld, minus Ganfulla. Schiedsrichter, Gräfe. Gelbe Karte, minus Di Cali. Zuschauer, 48.624. Sind工fe, schiedsrichter, Gräfe.